Zur Vorbereitung der Zugprobe wird diese in dem geraden mittleren Bereich, der sogenannten Messlänge, mit einem Stift markiert. Die Länge dieses Bereichs ist proportional zum Durchmesser der Probe. Anschließend wird die Probe in der Reißmaschine fixiert und es werden in einem Abstand von jeweils 5 mm Messmarken angerissen. Für den Versuch werden 4 kurze Zugproben aus unterschiedlichen Werkstoffen genutzt, die zur besseren Unterscheidung in verschiedenen Farben markiert sind. Vor dem Versuch wird der Durchmesser der zu prüfenden Probe an mehreren Stellen gemessen und der Mittelwert wird gebildet. Der Abstand zwischen 11 aufeinanderfolgenden Markierungen wird als Messlänge bezeichnet. Vor dem Versuch beträgt die Messlänge 50 mm. Für den Zugversuch wird die vorbereitete Probe kraft- und momentenfrei zwischen den Spannbacken der Zugprüfmaschine hydraulisch eingespannt. Zunächst zwischen den oberen, dann zwischen den unteren. Anschließend wird ein Ansetz-Dehnungsaufnehmer angebracht, der die Dehnung auf der Vorder- und Rückseite misst. Dies ermöglicht die Kompensation letzter, eventuell durch das Einspannen vorhandener Biegeanteile. Dann wird der Zugversuch gestartet. Durch den Dehnungsaufnehmer wird die Dehnung in der ersten Phase des Versuchs direkt an der Probe gemessen. Diese Dehnung wird für die Ermittlung des E-Moduls und der Dehngrenze benötigt. Laut Norm muss die Messung mittels Dehnungsaufnehmer daher mindestens bis zum Überschreiten der Dehngrenze erfolgen. In diesem Versuchsabschnitt wird mit einer definierten geringeren Abzugsgeschwindigkeit gefahren, da diese Werkstoffkennwerte geschwindigkeitsabhängig sind und sonst nicht vergleichbar wären. Ab einer Dehnung von hier 1,4% wird der Ansetz-Dehnungsaufnehmer entfernt. Im restlichen Verlauf des Zugversuches wird der Weg von der Maschine aufgezeichnet. Ab diesem Punkt wird die Geschwindigkeit von 0,00025 mm pro Sekunde auf 0,0063 mm pro Sekunde erhöht. An der schwarzen Probe ist deutlich zu sehen, wie diese zunächst bei gleichmäßigem Durchmesser gedehnt wird, dann ab der für den Werkstoff typischen maximalen Spannung einzuschnüren beginnt und schließlich bricht. Die Kraft-Weg-Kurve steigt zunächst linear an. Bei Erreichen der oberen Streckgrenze fällt die Kraft ab. Und verläuft eine Weile etwa konstant. Anschließend steigt die Kraft weiter an, bis sie mit Einschnürung der Probe zu sinken beginnt. Nach dem Ausbau der gebrochenen Probe wird erneut die Messlänge ermittelt. Dazu werden die beiden Probenhälften aneinander gelegt und 11 Markierungen ausgewählt, die sich auf beide Seiten des Bruches verteilen. Die Längenänderung variiert je nach Werkstoff. Ebenso die Ausprägung der Bruchfläche. Der Probendurchmesser im Bruchbereich wird in 2 um 90 Grad gedrehte Richtungen gemessen.
Aus dem Durchschnittswert kann die Brucheinschnürung berechnet werden.